Hallo Freunde, Grüße aus dem Heiligen Land. In Akko die Festung, die alten Templer, das waren die Hospitaliter, glaube ich, haben dort mit Sicherheit sehr viele Steine hinterlassen. Und wir geben euch mal ein paar Impressionen von einem Ziel, was im Norden von Israel mit Sicherheit nicht ganz uninteressant ist. Nur frischer als da draußen. Das ist mal einfach ausgedruckt. Einer 10 Uhr Welle umdrehen. Die Kreuzritterwaage. Das ist der untere Bereich, der war verschüttet gewesen. Drüber die osmanische Bebauung, die später errichtet wurde, vor der Freilegung des verschütteten Unterbaus.